Nachdem ich gerade in der Nähe des Forstsees bin, kann ich nicht umhin, dieses verschwiegene schöne Plätzchen einen Besuch abzustatten. Autsch, da hat eine Dorne meine Nylons beschädigt. So, und jetzt habe ich ein Loch im Strumpf. Ah, da ist er ja, dieser Forstsee, und spiegelglatt, sodass man die Bäume im Wasser spiegeln sieht. Nur das Wetter macht mir keine Freude, es ist nun komplett zugezogen, hoffentlich wird es nicht regnen. So, jetzt gehe ich noch einmal zu meinem Lieblingsplätzchen auf der anderen Seite des Sees. Schade, es wird immer dunkler, Wolken sind am Himmel. Die ersten Regentropfen beginnen zu fallen. Soll ich mir ein kleines Bad gönnen? Ich kann mich ja schon mal ausziehen und ins Wasser steigen. Das kann man ja auch später noch. Musik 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 Bis zum nächsten Mal. Leider beginnt es nun stärker zu regnen und so werde ich heute kein Bad im See mir gönnen. Bis zum nächsten Mal.